sage, es ist entweder zu viel oder null Wind hier. Das ist echt krass. Und das war die letzte Böe des Tages. Ei, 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 ei. Gras. Die Kühe haben auch gar keinen Schimmer, was sie davon halten sollen. Meiner Berechnung nach müsste es hier komplett hochgehen.
aber die ganze Zeit, ey. Durch Düsen drücken lassen, das Spiel kenne ich ja zur Genüge. Oh, es ist immer noch hardcore, die Höhe zu halten. Ich hätte ja gedacht, sobald man hier bei den Bäumen ist, hat man sowas von geschafft. Aber dem ist nicht so. Es ist immer noch voll der Krampf. Rot ist. Ah, das Stück hier geht richtig gut.
Da wäre hier richtig Dampf im Kessel. Da würde was gehen. Es ist nämlich saukalt. Jo. Das war's vermutlich. Wirklich nach Gewitter aus. Und schlechter gelandet. Ja, das sieht tückisch aus. Weg hier.